Ciao zusammen, ich bin der Sebu und wenn du jetzt so denkst, Has, wer bist du, Sebu Fitz, noch gar nie gehört, dann kennst du mich vielleicht von den Fitzers. Und wenn du Fitzers nicht kennst, ja, dann kann dir auch nicht helfen. Tatsache ist, das wird jetzt mein individueller Kanal. Auf Schweizerdeutsch. Fangen wir doch gerade Die an. Begrüßung einschneiden. Also, wieso mache ich diesen Kanal? Erstens, wegen dem Spass. Zweitens, sage ich nein. Und drittens ist einfach, dass ich irgendwelche Sachen hochladen kann, die ich nicht unbedingt auf, oder die einfach nicht auf Fitzers gehört, wo eigentlich nur ich drauf bin. Ist das das Handy von Fitzers? Definitiv nicht. Das ist einfach mein Kanal, mein eigener und mein Spaßkanal. Ja, okay. Ist einfach, dass mein Kanal ist und ich Zeug hochladen kann, ich Gaming-Videos, komme dann noch zu dem. Kann ich machen, was ich will, weil es mein Kanal ist. Bin ich so übersteuert? Hallo? Motivation zu diesem Kanal ist das Video vom Siru. Und ein alter, weiser Mann hat gesagt: Hey! Du! Sagst doch immer, du hast keine Zeit für YouTube! Das ist die billigste Ausrede, die ich je hab gehört. Du musst doch Zeit nehmen für dein Hobby. Und genau das möchte ich machen. Erwartungen an diesem Kanal müssen wir mal gar keine haben. Ich probiere einfach mal ein bisschen aus. Und nämlich alles, was auf dieser Liste steht. Und die Liste ist mega lang. Das seht ihr. Das sind Synchros. Ah, hallo Harry. Ich bin mal Unterwäschmann gsi, im 1290. Ja, das bin ich gsi. Also, darf ich dich mal etwas fragen, Harry? Das ist eine wichtige Frage. Und nämlich, Was? Nein. Ich frage dich jetzt mal etwas. Hä? Hast du einen Was? Zauberstab oder nicht? Zauberstab. Hä? Also, lutsch mein Zauberstab. Bitte! Ja, geil. Das sind Gaming-Videos. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu dieser neuen Let's Play-Folge Bettkrieg. Hey, du kleines Ja, bitte! Geil! Konzentration ist mal richtig. Der hat schon eine Pistole, ja, der hat schon eine Pistole. Der hat auch schon eine Pistole. Ja. Der fuckt die ab, die Pistole ab. Der schießt schon, ey. Der nimmt. Oh! Zeichnen! Und Schminktutorials! Nein, mit Freunden irgendwelche Videos machen. Also, dank dieser Formel wissen wir jetzt, was X ist. He? Jetzt wäre das Nächste, was wir jetzt. Maria, gehst du jetzt gleich zum Janik hocken? Mach! Wenn du schon zu spät kommst. Also, ganz einfach. Kommst du mit mir mal ein bisschen Parkour, oder? Nein! Nein! Ja! Vergesst nie, manchmal brauchst du nur eine Sekunde, mutig zu sein.